F-Zug hat eine Störung gehabt oder so, weil der fährt nicht. Auf der anderen Seite steht aber auch nichts. Na super. Beim Quietschi fahren wir. Quietschi. Mein Lieblingsfahrzeug. Ah, super. Tut ein bisschen Feuer am Parkplatz. Da ist er. Den hast du. Yay. Westbahn. Übergang zur S-Bahn. Und der Zug wieder. Oder mit den. Oh, die geile, mit den geilen Lampen. Die danach müsste es noch. Könnte es schon 45 sein? Nee, vermute ich nicht. Birkenstraße. Braucht noch ein bisschen. Ah, er brummt schon ab. Ja, dann langsamer. Typ mit Kopfhörern hört Musik. Ist ja klar, ne? Einsteigen bitte. Uhr klein bitte.
Könnte ein C-Zug sein, meiner Meinung nach. Tonstraße. Oh, noch ein Imbiss. Hm. Es könnte. Bleib stehen. Könnte auch der Moorzug sein. Es ist 5033. Nee. Kann er noch dauern. Ist er noch was unterwegs? Könnte in deren 8 Minuten sein. Das glaube ich. Hansa-Platz. Oder das bis Zoo fahren, ne? Mal gucken, was Zoo dran steht, dann hat er ja noch Zeit. Ich vermute, es könnte der sein. Ja. Könnte vielleicht 45. Ja. Kurfürstendammpark. 6 Minuten. Wird knapp. Einsteigen bitte. Könnte er ungefähr. Boah, der wird knapp. Knapp werden mit der Zeit. War eigentlich schon früher geflogen. Ah, gut, dass ich auf die. So knapp mit dem. Wird knapp. Zoologische Ausstellung. Aber das ist schon der Zug ist. Zoologischer Garten. Wird nichts. Übergang zum Regionalverkehr zur S-Bahn Zug 2. Achtung! Türen können automatisch öffnen. Please note, doors may open automatically. Oh Mann, nee. Jetzt Maul, ey. Knapp mit dem Hartzug. Einer von euch vielleicht noch irgendwas zu essen bringen, damit wir gleich essen können. Ich hab nichts. Halt das mal im Maul. Ah, ich will den Hartzugmotor genießen. Ist aber auch aus. Da geht's aus. 45 könnte jetzt schon bald da sein. Wie viel Uhr? Ist aber 1 Minute noch. Ja, guck, das wird knapp. Einsteigen bitte. Komm, steig ein. Zurückbleiben bitte.